Es war auf der Straße von Ixthof nach Y-Psylonhagen. Da kam ich vom Bahnhof, schon fing ein Gewitterguss an. Ich hatte die Tropfen im Mantel, im Schuh und im Kragen. Ich winkte den Autos und eines ein kleines hielt an. Ein himmelblauer Trabant, rollte durchs Land, mitten im Regen. Oh, Timer!